Hallo Welt, mein Name ist Tom und heute ist der 20. November 2017. Es ist Transgender Day of Remembrance. An diesem Tag erinnern wir uns an alle Transgender-Personen, die wir durch Gewaltverbrechen oder Suizid verloren haben. Hey alle zusammen, ich bin der Leo, bin 21 Jahre alt und habe mir überlegt, mit Tom gemeinsam dieses Video zu machen, weil es uns beiden ein großes Anliegen ist, zu vermitteln, was es bedeutet, als Transgender-Person durch die Welt zu gehen. Im vergangenen Jahr wurden weltweit 87 Morde an Transpersonen verzeichnet. Die Dunkelziffer ist allerdings viel höher. Diese Menschen wurden erschossen, erstochen, erdrosselt, erschlagen und sogar verbrannt, einfach weil sie anders waren. Weil sie sich nicht von der Gesellschaft in eine ihnen zugeordnete Rolle pressen lassen wollten und damit Leute vor den Kopf stießen. Oder weil ihre Lebensweise nicht mit den religiösen Ansichten mancher Menschen vereinbar war. Täglich erleben Transpersonen rund um den Globus Diskriminierung. Man geht in die Schule, wird von Mitschülern und Mitschülerinnen diskriminiert. Man geht auf das Amt, man wird dort diskriminiert. Man hat nicht die Möglichkeit, sich an Personen zu wenden. Es beginnt mit kleinen, unterschwelligen Bemerkungen, mit dem Ignorieren des richtigen Namens und der Pronomen der Person, mit gehässigen Bemerkungen hinter ihrem Rücken, mit tätlichen Angriffen und schlimmstenfalls, ja, mit Mord. All das für etwas, mit dem man geboren wird und für das man nichts kann. Es sind aber nicht nur Einzelne in der Bevölkerung, die uns das Leben schwer machen. Auch in der Politik gibt es viele Fälle von Transdiskriminierung. Bei unserer Transition werden uns rechtlich und medizinisch immer wieder viele Steine in den Weg gelegt. Der Transweg wird durch viele Gesetze und Klauseln erschwert und nicht selten ist man vom Goodwill der Beamten und Ärzte abhängig. In vielen verschiedenen Ländern ist es aufgrund der Religion, aufgrund kultureller Traditionen nicht möglich, dass Transpersonen ihre medizinische Transition oder ihre rechtliche Transition durchführen können, da es ihnen einfach nicht möglich ist, in diesem Systemstaat, in welchem sie leben. Als Donald Trump Präsident wurde, haben sich viele Fälle ergeben, dass Transpersonen sich aus Verzweiflung umgebracht haben. Diskriminierung erfahren wir aber auch an Orten, an denen wir niemals damit rechnen würden. Transpersonen sind von Diskriminierungen genauso in der LGBTQIA+ Community betroffen, was oft genug unterschätzt wird. Als Beispiel, verschiedene Personen werden dazu gedrängt, dass sie sich in dieses binäre System einordnen müssen, obwohl es mehr als zwei Geschlechter gibt. Dadurch werden viele Leute auch dazu genötigt, dass sie jetzt alle Operationen durchmachen. Daraus folgt dann im Prinzip als Resultat, dass eine innere Verzweiflung sehr, sehr, sehr stark ist. Nicht umsonst werden oft genug viele Transpersonen mit verschiedenen Diagnosen, sozusagen psychiatrischen Diagnosen versehen, obwohl das im Prinzip einfach das Endergebnis unserer gesellschaftlichen Stigmatisierung ist. Es leiden so viele Leute darunter, so wenige trauen sich den Mund aufzumachen aus Angst. Viele Transpersonen begehen aufgrund dieser Diskriminierung und der Inakzeptanz unserer Gesellschaft Suizid. Die Suizidraten in der Transgender-Community sind erschreckend hoch. In den USA zum Beispiel liegen sie bei fast 50%. Wir haben schon viel zu viele gute Menschen, liebevolle, liebenswerte Menschen verloren. Und ich habe echt keine Lust, noch mehr Menschen zu verlieren. Alles, was wir Transpersonen wollen, ist einfach nur, wir selbst zu sein, einfach zu leben. Die Gesellschaft braucht Veränderung. Und sie braucht Toleranz und sie braucht Akzeptanz und sie braucht Leute, die für Rechte und für Menschenrechte vor allem einsteht. Und jeder einzelne von euch da draußen kann dazu etwas beitragen. Ihr müsst nicht alles verstehen, das ist okay. Ich weiß, dass es oft schwer ist, sich in die Lebenswelten von Transpersonen hineinzuversetzen, wenn man selbst nicht trans ist. Aber auch wenn man nicht alles versteht, sollte man versuchen, diesen Menschen einfach sein Leben leben zu lassen, ohne ihn für das zu beschimpfen, was er ist oder ihn anzugreifen. Wenn wir das alle berücksichtigen würden, würde die Welt zu einem so viel besseren Ort. Man kann mit einem Schritt täglich, man kann mit vielen Handlungen einfach die Welt besser machen und die Welt braucht es, die Welt braucht die Veränderung, denn die Welt braucht euch und die Welt braucht dich und dich und dich und dich. Wenn ich einen Wunsch frei hätte, so würde ich mir wünschen, dass unsere Gesellschaft lernt, jeden Menschen einfach so leben zu lassen, wie er ist. Ich werde auch nie aufgeben, dafür weiterzukämpfen. Nur zusammen schaffen wir das. Deshalb finde ich es wichtig, dass wir zusammen stark sind und stark bleiben. Danke.